Gute Tag, lieber Hund. Warum hast du keine Schuhe an? Hallo, liebe Katze. Schuhe sind mir zu teuer. Ich laufe lieber barfuß durch das Gras und über die Wiese. Aber das kann gefährlich sein. Was ist, wenn du dir die Pfoten verletzt? Ach, ich bin stark und schnell. Ich habe sicher keine Angst vor Dornen und Steinen. Puh, das verstehe ich. Aber ich habe gehört, dass der Schuhmacher im Dorf gute Arbeit macht. Er flickt die Schuhe und macht sie wieder wie neu. Der Schuhmacher? Wo finde ich ihn? Komm mit mir. Ich zeige dir den Weg. Er hat ein kleines Häuschen hinter dem Brunnen. Hoi zusammen, ihr lieben Tiere. Wie kann ich euch denn helfen? Hallo, Schuhmacher. Mein Freund, der Hund, braucht Schuhe. Kannst du ihm helfen? Aber sicher. Schuhe sind wichtig, für die Pfoten zu schützen. Ich gehe hurtig schauen. Aha, da haben wir ja schon ein paar alte Schuhe. Die tue ich flicken und ganz genau an die Pfoten vom Hund anpassen. Wow, die Schuhe sehen ja wie neu aus und sie passen perfekt. Vielen Dank, lieber Schuhmacher. Das ist gern geschehen. Und denkt gern dran, mit guten Schuhen läuft man einfach ein bisschen sicherer durchs Leben. Übrigens, das Flicken kostet eigentlich drei Bätzeli und drei Nägeli. Oh, ich habe drei Nägel. Da sind sie. Oh nein, ich habe nur zwei Bätzeli. Das ist schade. Ich sehe, dass es euch wichtig ist, dass der Hund gesunde und geschützte Pfoten hat. Zwei Bätzeli sind aber eigentlich zu wenig. Aber es würde mich selber auch freuen, wenn der Hund wieder könnte laufen und draussen rumgumpen, ohne dass er Schmerzen hat. Entschuldigung, dass ich euch unterbrich, aber ich möchte etwas loswerden. Ich kann reden. Potz heilige Bimbam, was ist denn das? Ein Schuh, der kann reden? Ja, genau. Und ich habe ein Angebot für dich, lieber Schuhmacher. Wenn du mich gratis reparierst und wieder zum Laufen bringst, verspreche ich dir, dass du der berühmteste Schuhmacher im ganzen Land wirst. Ich werde dir die besten Schuhgeheimnisse verraten, die du je gehört hast. Also das ist ein gespässiges Angebot. Aber ich bin schon ein bisschen gewundert. Was für Geheimnisse hast denn du? Oh, mein Freund, du wirst staunen. Ich kenne die geheimen Pfade zum über Wolken laufen und versteckte Türen, die dich zu den bequemsten Sohlen führen. Also gut, ich bin dabei. Ein Schuh, der kann lavern kann, ist schliesslich eine einmalige Chance. Ich würde meinen, wir fangen am besten gerade an. Danke, liebe Schuhe. Ich werde euch ab heute immer und überall mit Stolz und Freude tragen. Alle du.